Hallo, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute will ich euch ein Fazit über den Südsee-Camping in Wietzendorf erzählen, über Reservierungen, Aktivitäten und Preise. Also, wenn euch das interessiert, bleibt dran! Ja, wir waren in Südsee-Camping Wietzendorf und es war sehr schön, aber ich will euch natürlich auch was erzählen über diesen ganzen Campingplatz. Ich mache keine Campingplatzvorstellung, weil dazu gibt es etliche Videos im Netz. Ich werde euch eins verlinken, was ich sehr gut fand. Und jetzt kommen wir aber zu den eigentlichen Punkten. Also, Reservierung. Bei der Reservierung ist es so, man geht auf der Webseite auf Reservierung und kann sich dort seinen Platz reservieren. Ja, zuallererst muss man wissen, welche Größe man benötigt. Also wir haben uns ein bisschen schwer getan, brauchen wir ein L oder ein XL? Ja, also was habe ich gemacht? Ich habe angerufen beim Südsee Camping und habe gefragt, anhand meiner Fahrzeugmaße, welchen Platz sie mir empfehlen würden. Daraufhin kam der Platz XL raus, weil ich habe ein Wohnmobil, was 7,50 Meter lang ist, 2 Meter und etwas breit und 3,10 Meter hoch, wobei die Höhe ist relativ unbedeutend. Bedeutend ist die Länge und die Breite. Ja, dann haben sie mir gesagt, ich soll den XL-Platz nehmen. Das habe ich auch getan. Bin dann auf die Webseite wieder zurück und habe dort den XL-Plätze ausgesucht. Und dann wird eine Karte angezeigt, welche Plätze noch frei sind und wo man stehen kann. Ja, dann wählt man sich den Platz aus, geht dann auf Reservieren, beziehungsweise gibt seine Daten an, von wegen von wann bis wann, dann seine persönlichen Daten und dann geht man auf Reservieren. Und dann kommt die Frage, wie man bezahlen möchte. Möchte man mit PayPal bezahlen, per Sofortüberweisung, per Kreditkarte oder. Wir haben per PayPal bezahlt, weil wir immer sagen, das geht immer am einfachsten für uns aus. Ja, innerhalb von Sekunden war bezahlt. Dann hieß es, die Versandpapiere dauern 3 bis 5 Tage. Ja, sie waren schon nach 2 Tagen da, was natürlich sehr erfreulich war. Bei diesen Reservierungspapieren sind dabei einmal die Gästecard, das ist so eine kleine Chipkarte. Dann haben wir einen Lageplan bekommen, wo unser Platz ist und eine Karte, so DIN A4 Größe, die wir uns vorne ins Auto legen mussten, damit die Betreiber wussten, okay, der Platz ist auch gebucht von dann bis dann. Ja, dann sind wir angereist am Sonntag, nachdem meine Frau von der Uni kam. Ich hatte erst Bedenken, dass wir es nicht vor 20 Uhr schaffen. Was hat das mit der Uhrzeit auf sich? Die 20 Uhr ist immer dann, wenn ich noch nichts habe. Dann muss ich natürlich zur Rezeption. Habe ich aber schon alles, kann ich bis 23 Uhr anreisen. Das war natürlich für uns sehr von Vorteil, weil wir schon alles hatten. Ja, es war aber überhaupt nicht notwendig, dass wir uns Sorgen machen, weil wir waren schon um 16 Uhr vor Ort gewesen. Dann haben wir uns erstmal den Platz angeschaut, was wo ist und sind dann um 17:30 Uhr zum Essen gegangen. Ja, Essen waren wir im Pier One. Das ist ein Restaurant vorne gleich bei der Rezeption gegenüber und dort kann man sehr gut essen. Wir haben für 3 Kinder und 2 Erwachsene 75 Euro bezahlt, inklusive ein Getränk natürlich dazu. Also ich kann es nur weiterempfehlen. Ja, dann sind wir schlafen gegangen. Am nächsten Morgen haben wir gesagt, ach komm, wir machen heute ganz entspannten. Wir wollten uns ja so ein bisschen erholen. Und da haben wir uns draußen erstmal hingesetzt, haben einen gemütlichen Kaffee getrunken und so weiter und so fort. Unsere Kinder waren auf dem Spielplatz. Und gegen 15 Uhr dann war es so gewesen, dass es Kürbisschnitze angeboten worden ist. Vormittags war auch Programm, aber da haben wir nicht dran teilgenommen. Und bei den Kürbisschnitzen mussten wir pro Kürbis 6 Euro bezahlen. Das ist einfach eine Unkostenpauschale. Finde ich aber vollkommen legitim, weil es muss ja auch irgendwie angeschafft werden und umsonst ist nur der Tod und der kostet das Leben für gewöhnlich. Ja, denn nach den Kürbisschnitzen haben wir selber Essen gekocht und sind dann zu Bett gegangen. Also haben dann noch ein paar Gesellschaftsspieler gespielt und dann zu Bett gegangen. So. Nächsten Morgen, beziehungsweise abends hatten wir noch gesagt, wir machen am nächsten Tag ein bisschen mehr. Also wir wollten eigentlich ins Schwimmbad. Das konnte leider nicht stattfinden, weil am Vortag, also an dem Montag, ein Mitarbeiter
verunglückt ist. Also er lebt noch, aber er konnte halt an dem Tag nicht arbeiten. Also am nächsten Tag nicht arbeiten. Ja, dann haben wir gesagt, okay, wir waren um 12 Uhr da, hatten gehofft, dass wir noch reinkommen, weil die Personenzahl war begrenzt auf 100 Personen. Dummerweise hätten wir wahrscheinlich schon um 11:30 Uhr da sein müssen, weil um 12 Uhr war schon über 100 Personen da. Die hatten zum Glück durchgezählt, die da arbeiten, und haben gesagt, naja, bis hierhin sind die 100 Personen und da alles, was danach ist, kommt leider nicht mehr rein. Das fand ich sehr loblich, weil manche lassen einen einfach da stehen und dann heißt es so eine Person vorher, so jetzt ist voll, geht nicht mehr. So konnte man sich umentscheiden. Ja, was haben wir denn gemacht? Wir haben gesagt, wir wollen ja was mit den Kindern zusammen machen. Also sind wir ins Piratennest. Das Piratennest ist ein Indoor-Spielplatz. Total geil. Muss ich dazu sagen, wir selber waren auch auf dem Klettergerüst gewesen. Ich bin gerne auf so Indoor-Spielplätzen, weil das einfach mal auch wieder so ein bisschen Fets macht. Ja, in den Indoor-Spielplatz muss man natürlich auch ein bisschen Geld bezahlen. Für Erwachsene 2,50 € und für Kinder 4,50 €. Eigentlich ist es immer umgekehrt, aber naja gut, diesmal war es so. Ja, und insgesamt habe ich 18,50 € bezahlt, glaube ich, 18,50 €, also in den Dreh rum, um dort zu klettern für 2 Stunden. Also nicht zu klettern, zu spielen für 2 Stunden. Ja, dann haben wir noch ein Käffchen zwischendurch getrunken. Der Latte Macchiato kam 3,50 €, aber das ist auch gar nicht so dramatisch. Das ist ein normaler Preis, finde ich. Also braucht man sich nicht drüber aufregen. Ja, es gibt Leute, die regen sich darüber auf, aber ich nicht. Also weil ich sage, mein Gott, geh mal an eine Tankstelle, bezahlst du auch 4,99 €. Also bitte. Ja, und nachdem wir dann in den Kletterpark waren, war das Wetter echt noch so geil gewesen draußen, dass wir gesagt haben, ach komm her, lass uns doch mal bei dem Kletterpark gucken. Also Hochseilparcours. Ja, Hochseilparcours, genau. Und jetzt wollte meine mittlere und meine älteste, die wollten klettern gehen, habe ich gesagt, komm her, ich gehe mit euch klettern. Ich, alter Sack mit, keine Ahnung, 40, der schon echt nicht weiß, wie er hochkommt. Gut, zum Glück hatte ich keine Höhenangst, das kommt noch wirklich Glück gehabt. Ja, da waren wir dann 1,5 Stunden klettern. Das hat ungefähr, na, es hat nicht ungefähr, sondern es hat 36 € gekostet. 2 Kinder, ein Erwachsener. Und ja, anschließend sind wir dann wieder zurück zu dem Zelt gegangen, wo die Arena ist, sag ich mal. Und in der Arena war eine Zaubershow. Die war kostenlos tatsächlich. Und zwar die Kinder haben vorne gesessen, wir Erwachsene mussten hinten sitzen, aber das war auch vollkommen legitim, weil das war eigentlich für die Kinder ausgelegt und nicht für uns Erwachsene. Ja, nachdem wir dann da fertig waren, sind wir zurück zum Wohnmobil, haben dann dort gegessen und haben den Abend ganz entspannt ausklingen lassen. Am nächsten Morgen, dem Mittwoch, hatte meine Tochter, meine Jüngste, eine Reitstunde. Die Reitstunde kostet 25 €. Man muss dazu sagen, bei der Reitstunde, es ist nicht eine reine reelle Stunde, sondern mit Vor- und Nachbereitung und Reiten hat das Ganze gute 2 Stunden gedauert. Vorbereitung war, sie musste das Pferd, den Sattel, da wurde ihr geholfen, weil sie ist relativ klein, dann vorne den Halter anlegen, das Pferd in die Reithalle führen, denn dort die Reitstunde mit weiteren Personen auch und dann wieder aus der Reithalle raus in die Box rein, den Halter abnehmen und die Hufe sauber machen und den Halter sauber machen, den Halter aufhängen. Also alles im Ganzen hat ungefähr 2 Stunden gedauert. Fand ich für 25 € vollkommen legitim. Wir hier in unserer Umgebung gehen auch ab und zu mal zu einer Reithalle, was heißt ab und zu, meine Töchter geht wöchentlich reiten und da bezahle ich für eine halbe Stunde 12,50 €. Also ist das vollkommen legitim. Ja, denn nach der Reitstunde haben wir gesagt, komm, wir gehen nochmal essen. Wir wollten eigentlich in das andere Restaurant gehen, das hatte aber Mittagszeit, deswegen sind wir nochmal ins Pier One gegangen. Auch da war wieder alles in Ordnung, wir konnten nicht meckern, es war super. Auch wieder um die 75 € habe ich bezahlt, also es war vollkommen legitim. Ja, und danach sind wir abgereist. Ja, also, mein Fazit zu dem Südsee-Camping. Jeder, der Kinder hat, ist dort super willkommen und natürlich auch gern gesehen. Es sind natürlich auch noch die anderen gerne gesehen, aber ich habe festgestellt, dass der Südsee-Camping doch sehr ausgelegt ist auf Kinder. Was ich prinzipiell gut finde, weil wir reisen nur mit 3 Kindern und die sind wirklich
auf Zack. Dazu kommt, es ist alles sauber, es ist alles gepflegt. Es ist nicht so, dass man sagt, sieht nicht so schön aus. Nein, es ist wirklich sehr gepflegt. Die sind alle zuvorkommend. Und mehr kann ich dazu einfach nicht sagen. Ich hoffe, mein Video hat euch gefallen. Wenn euch mein Video gefallen hat, dann hinterlasst mir gerne ein Like oder auch ein Abo. Also, bis bald mal wieder. Macht's gut, Leute.